Ich du öffnen. Ja. Oh, so kann man es lassen. Ja, dann kipp um. Hm? Du wagst mit zu sagen. Kipp da um. Jetzt. Gib dir Mühe, Karle. Ja. Mach ja, kein Mist, du. Denkt an meine ganzen Stücke an über die Biergast. Mann, das ist echt geschwört. Alles in Ordnung. Ich werde das gleich hier so lang machen, in die Richtung. Warte mal. So, So, dann ist der Final Countdown. Geil, das war aber nicht einmal. Herrlich. Lass wickeln! Den Baum haut's auseinander, dann kennst du das nicht. ich will das sagen, abgetrieben. Nö, und einwandfrei. Mein lieber Biber. Oh, das war mal ein Kühlschrank, du. Sag ich dir, du. Geil, ey. Einfach schön gedämmt, der richtig. Dort, da ist das Loch, ja, hier sind wir dran, das war, hier lebt dort, du. Wie ich dir gesagt habe,